Heinrich Heine, Deutschland, ein Wintermärchen. Fortsetzung von Kaput 6. Ich länderte sinnend die Straßen entlang, da sah ich ihn hinter mir gehen, als ob er mein Schatten wäre, und stand ich still, so blieb er stehen. Blieb stehen, als wartete er auf was, und förderte ich die Schritte, dann folgte er wieder. So kamen wir bis auf des Domplatz Mitte. Es ward mir unleidlich, ich drehte mich um und sprach: Jetzt steh mir Rede, was folgst du mir auf Weg und Steg hier in der nächtlichen Ode? Ich treffe dich immer in der Stund, wo Weltgefühle sprießen in meiner Brust und durch das Hirn die Geistesblitze schießen. Du siehst mich an, so stier und fest, steh Rede, was verhüllst du hier unter dem Mantel, das heimlich blinkt? Wer bist du und was willst du? Doch jener erwiderte trockenen Tons, sogar ein bisschen phlegmatisch: Ich bitte dich, exorziere mich nicht und werde nur nicht empathisch. Ich bin kein Gespenst der Vergangenheit, kein grabenstiegender Strohwisch, und von Rhetorik bin ich kein Freund, bin auch nicht sehr philosophisch. Ich bin von praktischer Natur und immer schweigsam und ruhig. Doch wisse, was du ersonnen im Geist, das führ ich aus, das tu ich. Und gehen auch Jahre drüber hin, ich raste nicht, bis ich verwandle in Wirklichkeit, was du gedacht. Du denkst und ich handle. Du bist der Richter, der Büttel bin ich, und mit dem Gehorsam des Knechtes vollstreck ich das Urteil, das du gefällt, und sei es ein ungerechtes. Dem Konsul trug man ein Beil voran zu Rom in alten Tagen, auch du hast deinen Liktor, doch wird das Beil dir nachgetragen. Ich bin dein Liktor und ich gebe ständig mit dem blanken Richtbeile hinter dir. Ich bin die Tat von deinem Gedanken. Kaput 7. Ich ging nach Haus und schlief, als ob die Engel gewiegt mich hätten. Man ruht in deutschen Betten so weich, denn das sind Federbetten. Wie sehnt ich mich oft nach der Süßigkeit, den vaterländischen Pfühlen, wenn ich auf harten Matratzen lag in der schlaflosen Nacht des Exiles. Man schläft sehr gut und träumt auch gut in unseren Federbetten. Hier fühlt die deutsche Seele sich frei von allen Erdenketten. Sie fühlt sich frei und schwingt sich empor zu den höchsten Himmelsräumen. O deutsche Seele, wie stolz ist dein Flug in deinen nächtlichen Träumen. Die Götter bleichen, wenn du nahst, du hast auf deinen Wegen gar manches Sternlein ausgeputzt mit deinen Flügelschlägen. Franzosen und Russen gehört das Land, das Meer gehört den Briten. Wir aber besitzen im Luftreich des Traums die Herrschaft unbestritten. Hier üben wir die Hegemonie, hier sind wir unzerstückelt. Die anderen Völker haben sich auf platter Erde entwickelt. Und als ich einschlief, da träumte mir, ich schlenderte wieder im hellen Mondschein die hallenden Straßen entlang in dem altertümlichen Köln. Und hinter mir ging wieder einher mein schwarzer, vermummter Begleiter. Ich war so müde, mir brachen die Knie, doch immer gingen wir weiter. Wir gingen weiter, mein Herz in der Brust war klaffend aufgeschnitten und aus der Herzenswunde hervor die roten Tropfen glitten.
Ich tauchte manchmal die Finger hinein, und manchmal ist es geschehen, dass ich die Haustürpfosten bestrich mit dem Blut im Vorübergehen. Und jedes Mal, wenn ich ein Haus bezeichnet in solcher Weise, ein Sterbeglöckchen erscholl fernher, wehmütig, wimmernd und leise. Am Himmel aber erblich der Mond. Er wurde immer trüber, gleich schwarzen Rossen jagten an ihm die wilden Wolken vorüber. Und immer ging hinter mir ein Heer, mit einem verborgenen Beile die dunkle Gestalt, so wanderten wir wohl eine gute Weile. Wir gehen und gehen, bis wir zuletzt wieder zum Domplatz gelangen. Weit offen standen die Pforten dort, wir sind hineingegangen. Es herrschte im ungeheuren Raum nur Tod und Nacht und Schweigen, es brannten Ampeln hie und da, um die Dunkelheit recht zu zeigen. Ich wandelte lange den Pfeilern entlang und hörte nur die Tritte von meinem Begleiter, er folgte mir auch hier bei jedem Schritte. Wir kamen endlich zu einem Ort, wo funkelnde Kerzenhelle und blitzendes Gold und Edelstein, das war die Dreikönigskapelle. Die heiligen drei Könige jedoch, die sonst so still dort lagen, o Wunder, sie saßen aufrecht jetzt auf ihren Sakromagen. Drei Totengerippe fantastisch geputzt, mit Kronen auf den elenden, vergilbten Schädeln, sie trugen auch das Zepter in knöchernden Händen. Wie Hampelmänner bewegten sie die längst verstorbenen Knochen, die haben am Moder und zugleich nach Weihrauchduft gerochen. Der eine bewegte sogar den Mund und hielt eine Rede sehr lange, er setzte mir auseinander, warum er meinen Respekt verlange. Zuerst, weil er ein Toter sei, und zweitens, weil er ein König, und drittens, weil er ein Heiliger sei. Das alles rührte mich wenig. Ich gab ihm zur Antwort lachenden Muts, vergebens ist deine Bemühung. Ich sehe, dass du der Vergangenheit gehörst in jeder Beziehung. Fort, fort von hier, im tiefen Grab ist eure natürliche Stelle. Das Leben nimmt jetzt in Beschlag die Schätze dieser Kapelle. Der Zukunft fröhlicher Kavallerie soll hier im Dome hausen und weicht ihr nicht willig, so brauch ich Gewalt. Und lasst euch mit Kolben lausen. So sprach ich, und ich drehte mich um. Da sah ich furchtbar blinken des stummen Begleiters furchtbares Beil, und er verstand mein Winken. Er nahte sich, und mit dem Beil zerschmetterte er die armen Skelette des Aberglaubens, er schlug sie nieder, ohne Erbarmen. Es dröhnte der Hiebe Widerhall aus allen Gewölben entsetzlich, Blutströme schossen aus meiner Brust, und ich erwachte plötzlich. Kaput 8. Von Köln bis Hagen kostet die Post 5 Taler 6 Groschen preußisch. Die Diligence war leider besetzt und ich kam in die offene Bescheiß. Ein Spätherbstmorgen, feucht und grau, im Schlamme keuchte der Wagen, doch trotz des schlechten Wetters und Wegs durchströmte mich süßes Behagen. Das ist ja meine Heimatluft, die glühende Wange empfand es, und dieser Landstraßenkot, er ist der Dreck meines Vaterlandes. Die Pferde wedelten mit dem Schwanz so traulich wie alte Bekannte,
und ihre Mistküchlein dünkten mir schön wie die Äpfel der Atalande. Wir fuhren durch Mülheim, die Stadt ist nett, die Menschen still und fleißig, war doch zuletzt im Monat Mai des Jahres 31. Damals stand alles im Blütenschmuck und die Sonnenlichter lachten, die Vögel sangen sehnsuchtsvoll und die Menschen hofften und dachten, sie dachten, die magere Ritterschaft wird bald von hinnen reisen und der Abschiedstrunk wird ihnen kredenzt aus langen Flaschen von Eisen. Und die Freiheit kommt mit Spiel und Tanz, mit der Fahne der Weiß-Blau-Roten. Vielleicht holt sie sogar aus dem Grab den Bonaparte, den Toten. Ach Gott, die Ritter sind immer noch hier und manche dieser Gäuche, die spindeldürre gekommen sind, die haben jetzt dicke Bäuche. Die blassen Kanaillen, die ausgesehen wie Liebe, Glaube und Hoffen, sie haben seitdem in unserem Wein sich rote Nasen gesoffen. Und die Freiheit hat sich den Fuß verrenkt, kann nicht mehr springen und stürmen, die Trikolore in Paris schaut traurig herab von den Türmen. Der Kaiser ist auferstanden seitdem, doch die englischen Würmer haben aus ihm einen stillen Mann gemacht und er ließ sich wieder begraben. Hab selber sein Leichenbegängnis gesehen, ich sah den goldenen Wagen und die goldenen Siegesgöttinnen drauf, die den goldenen Sarg getragen. Den elsäischen Feldern entlang, durch des Triumphes Bogen, wohl durch den Nebel, wohl über den Schnee, kam langsam der Zug gezogen. Misstönend schauerlich war die Musik, die Musikanten starrten vor Kälte, wehmütig grüßten mich die Adler der Standarten. Die Menschen schauten so geisterhaft in alter Erinnerung verloren, der imperiale Märchentraum war wieder heraufbeschworen. Ich weinte an jedem Tag, mir sind die Tränen ins Auge gekommen, als ich den verschollenen Liebesruf, das Vive l'Empereur, vernommen.